Und dann kannt ma die Markierung erstmal, Victor. Ach, de Zero is um d' Ecken. Ja, dann gehn ma mal zu Zero, weil der eh do um d' Ecken is, gehn ma weg do. Und zwar is der weiter rechts. Vielleicht brauchen ma mal e Auto. Parking, ah, das is gut. Is denn das e Parkhaus? Tatsächlich, und do hammer e Auto. Jetzt muss ich mal kurz warten, bis der Alarm weg is. Ansonsten holt uns gleich wieder die Polizei an. So, jetzt. Oder fahren ma zu Woozie? Kannt ma eigentlich aa mache. Wir fahren zu Woozie jetzt erstmal. Nachher zu Zero. Denn da geht's wieder gegen Berkeley zur Sache. Im Kleinkrieg. So, da sin ma in Chinatown. Gut, schauen ma mal, was er zum Sagen hat. I need something taken care of. What? Hey, man, quit trying to distract me. How are you in the water? What you mean? Can I swim? Yeah. Can you swim well? No, I can't. Shit! Man, damn! How you do that? Du brauchst mehr Tauchpraxis. Ach, brauchen ma das? Und wie kriegen ma mehr Tauchpraxis? Ach, wir können die Mission nicht machen. Okay, und wie machen ma das jetzt? Mehr Tauchpraxis, müssen ma. Heißt das dann, dass wir mehr schwimmen müssen? Ja. Das heißt, wir fahren erst mal woanders hin. Au. Hat der Probleme? Ach so, die Polizei kümmert sich drum. Is es so? Moment einmal, wir müssen da runter. So, wir machen eine Mission bei uns hier vorn. Weil wir noch nicht genug Tauchpraxis haben. Was zwischen 20 und 6 Uhr? Tja, wieder nix zum tun. Aber gut, alle guten Dinge sind drei. Gehen wir eben zu Zero. Und weh, der is auch nicht da. What's happening, Zero? I'm off to engage with destiny, good or bad. What the hell are you talking about now? The hour of judgment is upon me, and I must ask myself if I am a sheep or a goat. Carl, will you be my second? Here are some letters. I've left everything to you in case I don't make it. Please. Already own it. What's wrong with you, man? We are crossing the Rubicon. I am to engage in battle with Berkeley. At stake, honor and our very lives. It's funny. I've never noticed before how beautiful this time of year can be. I may never again see Rome in the springtime. butterfly. Come on with all the talking, man. Is you gonna battle Berkeley or what? It's a fight to the death! Come hither! Behold, No Man's Land. Man, y'all take this shit seriously. Berkeley's headquarters is across No Man's Land. I'll drive the bandit, you fly the goblin, and help any way you can. If I get the bandit into Berkeley's base, he must leave San Fierro for good. Let battle commence! Ach du Scheiße, ich glaub, das war a sehr lästige Mission. So, was muss ich denn mache? Ach, die Dinger aus dem Weg ramme. Und er muss do umfahre. Carl, don't be an idiot. Ja, Moment einmal. Use the goblin to move that barrel. Und wie, ja, wie mach ich denn das? Ja, wir können das so. Carl, I'm blocked. Ja, Alter, wie tu ich denn das? There's another cursed barrel in the way. Ja, das is schon klar. Wie kann ich denn den Magneten aktivieren? Move it! Carl, Berkeley's blocked me again. Curse you, Berkeley! Carl, move that barrel! Ja, ich glaub, die erste Mission oder der erste Versuch wird gleich mal scheitern, weil ich überhaupt keine Ahnung hab, Carl, move that obstruction. wie ich das Ding da aktivier. Ich kann das Ding drahn. Nach oben und unten, nach links und rechts. Carl, I'm blocked. Ja, scheiß dich mal nicht ab, Mann. Ach, auf der Tasten. Also auf Alt, links. Gut, jetzt wissen wir das zumindest schon mal. Halt, Moment einmal. Und ich spiel das wie immer mit der Tastatur. Ach, da is er vorbeikomme. Okay. Get a plank from our base and make a bridge across that gap. Wo ist eine Planke? Ach, jetzt muss ich wieder zurück. Ja, ich glaub, ich weiß schon, warum ich die Mission nicht wirklich mögen hab. Weil die echt lästig is. Und ich befürchte, die schaffen wir auch gar nicht. Zumindest nicht beim ersten Mal. Get me a plank to cross that river. Ja, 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 ja. Keine Panik. Carl, there's no bridge. There's no bridge. Und es muss einmal Zeit laufen. Das ist echt nervig. Carl, I need a bridge now. So, da hat er Brücken. Jetzt hat wahrscheinlich das Ding weg. Berkeley's using tanks. Carl, grab a bomb and get rid of any tanks that threaten our progress. Was du jetzt? Am Panzer ausschalten? Oh mei, oh mei. Halt, was tu ich denn jetzt? Ach, das war die Decken schon. Wirf die Bombe jetzt auf Berkeleys Tiger. Wo ist der? Da vorne? Ach, da vorne. Das heißt, wir müssen mehrere holen. Ach, wir können aa sterben. There's another cursed barrel in the way. Ja, wieder Panzer zerstören, Fässer wegrammen. Move it! Carl, Berkeley's blocked me again. Jetzt, Moment. Jetzt machen wir erstmal den Panzer kaputt. Curse you, Berkeley! Carl, move that barrel! So, wo hängt er denn? Da vorne. 2 Minuten 35 noch. Wird eng. Carl, move that obstruction. Sehr eng wird das. Carl, I'm blocked. Können wir denn das Fass den Panzer uffwerfen? Ja, mit der Kamera ist wieder so ein Problem. Get me a plank to cross that river. Ja, glaub ich, hat nicht geholfen. Jetzt brauchen wir wieder Planke. Carl, there's no bridge. There's no bridge. 1,40 noch. Oh, ich glaub, das wird eng. Ich glaub, das schaffen wir nicht beim ersten Mal. Hab ich schon erwähnt. Weil wir am Anfang Probleme gehabt haben mit der Steuerung. Get me a plank to cross that river. So, jetzt müssen wir wieder um. Carl, there's no bridge. There's no bridge. Zwei Fässer im Weg. Dann, das heißt, wir müssen noch einmal zurück wegen drei Fässer. Carl, eine Bombe müssen wir auch noch holen. Now. Oh na, das hat nicht hingehaut. Get me a plank to cross that river. Naja. Ich glaube mal, wir scheitern. Auf jeden Fall beim ersten Mal. Carl, there's no bridge. Und ich seh wieder gar nichts. Ja, ich glaub, das schaffen wir nicht. 32 Sekunden noch. Im Moment seh ich wieder gar nichts. Wie kann man denn die Kamera umschalten? Gar nicht. There's another cursed barrel in the way. Move it! Carl, Berkeley's blocked me again. Ja, Leute, wie wir sehen, haben wir es nicht geschafft. Weil wir anfangs Probleme gehabt haben bei der Steuerung. Berkeley, this is not the end of this. Do you hear me? Die Zeit ist um. Mission fehlgeschlagen. Ja. So schnell kann's gehen. Das heißt, wir müssen nochmal onni. Und ich hoff nicht noch öfters. What's happening, Zeke? So, wir überspringen das. Haben wir ja schon bereits gesehen. No man's land. Man, y'all take this shit seriously. Berkeley's headquarters is across no man's land. I'll drive the bandit, you fly the goblin, and help any way you can. If I get the bandit into Berkeley's base, he must leave San Fierro for good. Let battle commence! Ja, zumindest wissen wir, wie's geht. So, erstmal das Fassel gleich wegrammen. Und wir machen so schnell wie möglich alles. Dann brauchen wir Planken gleich mal. Die holen wir uns gleich mal. Ah ja, wie fährt er denn da um? Wie gesagt, ist die Steuerung immer recht beschissen. Ach, der wirft die Dinger da hin. Ach, so ist das. Carl, don't be an idiot. Use the goblin to move that barrel. Passt des? So, passt. Carl, I'm blocked. So, dann holen mer uns gleich mal Bomben. Oh, 6 Minuten 40 hammer. Ich hoff, des reicht desmal. Berkeley's using tanks. Carl, grab a bomb and get rid of any tanks that threaten our progress. Kaa Panik, ich bin schon unterwegs. Und zwar der da vorne. Hat's ihn erwischt? Ja. Dann kann ma gleich mal auf dem Rückweg gleich einmal was mitnehmen. Zum Beispiel das Fassel. Dass es gleich mal weg is. So, weg damit. Another cursed barrel in the way. Dann holen mer uns gleich mal Bomben. Move it! Carl, Berkeley's blocked me again. Ja, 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 ja. Und wir müssen so viel Curse you, Berkeley! Carl, Zeit sparen wie möglich. Da vorne ist der nächste Panzer. Carl, move that obstruction. Carl, I'm blocked. Der hat gesessen, auf jeden Fall. 5 Minuten noch. Ich hoff, es reicht. There's another cursed barrel in the way. So, wir fliegen gleich wieder hinten, holen unser Planken. Ich bin richtig froh, dass bei GTA 4 nix solche Missionen sind, weil die sind echt lästig. Also für mich zumindest. Es ist zwar abwechslungsreich, aber dennoch nervig. Get a plank from our base and make a bridge across that gap. So, das ist die letzte Planken, glaub ich. Und wir haben nur 4 Minuten 10. Get a plank to cross that river. Langt das? Langt. Dann haben wir da wieder Fassel. So, wir brauchen a Bomben noch. Warum können wir einfach nicht den Panzer packen und wegwerfen? War fast leichter, aber hilft ja nix. Wird jetzt beschossen, oder wie? Tatsächlich. Das heißt Beeilung, bevor er kaputt ist. 3 Minuten 10 jetzt gleich. Und er ist schon fast in der Basis. So, geh in Deckung, Alter. Ich komm schon. Und zwar jetzt. Was ist mit dem Fassel da? Move it! Carl, Berkeley's blocked me again. Ha ha! Ha! Berkeley, you, sir, are a loser. Leave the field of battle in shame, pack up your crummy mail-order business, and get out of my town! Carl, you were all a duelist like me could want in a second. Sir, I salute you. So, wir salutieren aa und haben die Mission erfolgreich abgeschlossen. Können uns jetzt regelmäßig da bis zu 5000 Dollar abholen. Und ich bin richtig froh, dass ma da nimmer eini müssen, um Mission zu machen.